Mahlzeit, moin, Freunde der verrückten Unterhaltung. Wie ihr schon oben im Text sehen könnt, es geht heute um den Ami. Und zwar, der Gute hat keinen TÜV gekriegt. Ist auch schon alt, ne? Der ist schon 15 Jahre alt. Hat, auch klar, hat derjenige auch gesagt, aber fanden wir jetzt nicht so witzig. Ja. Einige Themen hatten schon mal. Haben wir eigentlich immer noch. Problem. Also sonst technisch voll in Ordnung. Wir haben nur ein Problem und das war die Hinterachse Bremsen. Ohne Rund. Ohne Rund. Und irgendwie Bremskraft nicht ausreichend. Man merkt auf jeden Fall, wenn man so schon fährt und einfach Stecker bremst, dann macht der. Also irgendwo läuft da was nicht ganz rund. Aber er das fährt. hat er eigentlich auch schon seit einem Jahr oder so. Ich denke mal, weiß ich nicht, ob die Bremstrommeln einen weg haben oder irgendwie was da aus der Zentrierung ist. Weil das ist ja amerikanische Technik und. Ja. Man muss auch sagen, die Narbe oder die Steckachse haben wir auch schon mal. Haben wir die schon erneuert? Nee, wir haben eine Narbe, also wo wir den Original gekriegt haben, hatte der links eine andere Narbe mit einer anderen Bremstrommel und rechts hatte der so gesehen die Originale mit der originalen Bremstrommel. Dann haben wir eine neue Narbe organisiert, die zwar gleich aussah, aber eigentlich auch nicht richtig passte und dazu zwei neue Bremstrommeln. Aber irgendwo harmoniert da was nicht. Aber das ist amerikanische Bremse, ist auch, weiß ich nicht, kannst du besser eben aussteigen. Das ist der offizielle Aufruf, wer noch so ein Ding rumfliegen hat, schickt zu. Ja, schick. Wie heißt die genaue Daten? Eine Dana 60. Dana 60. Ja, deswegen habt ihr gehört, müssen wir ne? mal gucken. Ja, TÜV-Bericht, auf jeden Fall. Bremstrommel, zweite Achse links unrund. Was haben wir denn noch? Ungleichmäßig überschritten, ist ja dann klar. Ja, ist noch nicht erreicht. Ja. Also Handbremse ist ja auch aufgeschrieben. Ja, aber das ist ja mit hinten auf der Hinterachse quasi über die gleichen Beläge, wird ja einfach dann nur über den Seilzug gemacht. Ich denke mal, wenn wir einfach nur hinten mal die Trommeln in den Griff kriegen, dann sieht das alles schon wieder ganz anders aus. Ja. Und Türdurchrostung, dann hat er schon etwas länger. Das ist Patina. Da läuft es ja rein, weil tolle Dichtung Amerika und da muss er irgendwo raus. Von der Fahrt kommt er da hinten. Das sind Original-Lederger. Das Schöne ist, am normalen Pickup, alles ist fein, massiv, stumpf mit Stapler da drunter, hochgehoben und fertig. Bei heutigen Autos, wenn du nicht am Aufdruckpunkt bist, dann drückst du direkt die Säule einen Meter höher. Aber wir können das Fail-Video machen. Ey, Oh nein, es passt sogar. das Bier auf. Das blöde Nein. Was? Ja, kennst du das? Ach nee, bist ja kein Schrauber. Das Ganze hier, was ich jetzt hier gerade rausgezogen habe, nennt sich Steckachse. Und zwar, hier vorne greift die, ja das siehst du wahrscheinlich eh nicht, auf jeden Fall hinten im Differential. Und hier vorne ist das quasi mit dem Rad verschraubt oder mit der Radnabe. Wenn man die jetzt rauszieht, hat man halt keinen Antrieb mehr hinten. Also generell bei dem Ding gar keinen Antrieb mehr. Und die Dinger hier, die können noch mal reißen, aber hier zum Glück noch nicht. Da gehört auch was zu. Ich wollte gerade sagen, bei der Leistung. So, und jetzt ist theoretisch jetzt hier alles frei. Oh. Oh. Ist ja Eigentlich sollte das frei drehen. Ja, auf jeden Fall, irgendwas stimmt da nicht drin. Jetzt muss ich hier ein paar Muttern lösen. Und dann können wir alles runterziehen. fällt alles auseinander. Scheiße. Aber es ist normaler Verschleiß, oder Stefan? Was ist das nicht eine tolle Matte? Die findest du mit gar nicht größer, Alter. Das ist die Bremse. Was näher dran? Was denn? Das lag hier. Gehört das Bin mir sicher, dass das Teil hier unten hingehört. Alter! Das ist der Bremsnachsteller übrigens, Kinder. Es war er. Alter. Ja.
Komisch. Ja, aber das ist doch alles so feucht hier drin, oder? Oder sieht das nur so aus? Das ist voll schmierig. Aber das kann auch irgendwie sein, weil so viel Scheiße jetzt durchgegangen. Da ist ganz schön viel Öl drauf. Irgendwie ist die Narbe alles nicht viel passend. spänig. Irgendwie ist hier noch ein bisschen was Spanisch, weil der Simmering, der geht nicht ganz rein. Wenn du jetzt zu weit reinhaust, dann blockiert er das Lager. Also irgendwo ist da noch eine Unstimmigkeit, würde ich mal sagen. Aber wo, wie, wo, was, muss man noch mal herausfinden, weil so ganz lecker sieht das hier alle nicht drin aus. Aber hat eben noch Was ist das für blockiert. Fasern? Ich denke mal, das ist der Simmering. Aber wie kommt dieses Teil von da nach da? Das ist auch It's magic! It's very magic. Das ist eine amerikanische Bremse, ne? Das ist irgendwie richtiger Die hatten wir hinten nicht mal auseinander, ne? Das war ja original mal neu alles. Ja, ich glaube einfach alles neu Das sieht bestellt. auch richtig gut aus, wie die eingehangen ist. Das Ja. irgendwie alles. Wir haben doch auseinander, oder? Das war, die haben wir glaube ich nicht neu gekauft für hinten. Sicher Vorne haben wir alles Oder neu. liegen die noch im Keller? Gekauft Die haben liegen wir noch im die? Keller. Ja, der hat so irgendwann mal reingefummelt, die Scheiße. Hier Da vorne war wusstest du das. überhaupt nicht, wie, wo. Vorne war das. Da haben wir uns so Also auf ähnlich. jeden Also Fall. haben wir hinten gar nichts gemacht. Hinten haben wir nur neue Trommeln. Ich glaube, das war alles schon. Die Sollen wir die Bremszylinder Trommel und so waren ja trotzdem einmal auf schon. die Bank packen, um zu gucken? Ja, ob würde die ich auch. Wir müssen ja auch Wupper, noch Wupper machen. Teile bestellen, beide Seiten auseinanderbauen. Also aufnehmen und dann. Und dann schauen wir einmal das kannst du selbst. ja laufen lassen und zur Not eben sparen, abdrehen. Ja, im Endeffekt kommt hier das Rad dran geschraubt, oder die Felge. Und hier ist jetzt innen drin Bremstrommel. Wie man sieht, das sieht irgendwie ein bisschen schmierig und schmantig aus. Richtig tiefe Riefen haben wir zum Glück nicht drin. Deswegen wird das jetzt einmal alles wieder zerlegt, weil die Radnabe von der Trommel kann man trennen. Dann wird das Ding auf der Drehbank einmal eingespannt. Dann guckt man, ob der hier die Fläche quasi plan läuft. Und danach muss man einmal hier gucken, ob der plan läuft. Und wenn nicht, einen Hauch ausdrehen oder zur Not neu. Aber da die noch eigentlich neu sind, sollte ausdrehen reichen. Einiges drauf. Ja, da gibt es auf jeden Fall Maße, wie die sein sollten. Also original, also Minimummaße, muss man einmal kontrollieren. Aber ich denke mal, so ein Zehntel kann man auch wo rausdrehen oder ein bisschen mehr. Kann auch nicht sein, dass der da dran anliegt. Der Lageransatz oder so, als wäre der falsch. Ja, das ist auf jeden Fall die neue Narbe, die wir damals gekauft haben. Irgendwie ganz passend, also die sieht passend aus und so. Da steht auch alle was drauf. Ist Aber- die Modana sogar drauf oder so? Ja, ich glaube, da steht da nicht so drauf. Aber an sich, ich denke mal, irgendwie diese also die Anschlagflächen von den Lagern, irgendwas passt da nicht überein. Man muss es nochmal komplett zerlegen, sich nochmal genauestens angucken, ob da noch irgendwo eine Unstimmigkeit ist. Das ist alles amerikanische Technik und alles ein bisschen komisch. Ist ja hier die Fläche auch nochmal. Nicht, dass das irgendwie eine Narbe ist für, keine Ahnung, Bremsscheibe oder so. Weil ich glaube, Dana 60 heißt die Achse auch vorne. Ja, die 1060 Aktien. Ja. Vielleicht ist ja irgendwer unter euch, also wirklich, der auch so eine Karat mit der gleichen Achse. Das ist ein Ford F250 vom Baujahr 68 mit einer Dana 60 Achse. Camper Spezial war das, Entschuldigung. Auf jeden Fall, wer die Karre, wer es weiß und wer so eine Kiste hat, kann ja gerne sich mal melden, ob der so eine Radnabe hat. Weil in Amerika findet man auch viele, die komplett rund sind. Wir wissen ja selber nicht, was ist original. Es gibt auf jeden Fall viele Bilder und viele verschiedene Narben. Vielleicht gibt es ja irgendwen dabei, der da ein bisschen Kenne von hat. Kann sich ja gerne mal melden. Ja, und ansonsten war es das leider schon. Wir müssen jetzt mal Teile organisieren. Zusehen, dass wir das wieder zusammenkriegen. Kriegen. Oh. Oh. Ja, ich würde sagen, auf jeden Fall machen wir einen zweiten Teil davon, ne? Muss ja auch irgendwie wieder alles zusammen. Ich hoffe, euch hat natürlich das Video soweit in der Hinsicht gefallen. Lasst einen Daumen oben da, abonniert uns weiterhin so fleißig wie bisher. Schaut bei uns im Shop vorbei, weil wenn man jetzt da hinten auf den Ami guckt, aber auch geile Sticker im Shop. Und ich denke, das ist ein Must-Have an jedem Auto. Und Duftbäume haben wir übrigens auch. Bis dahin, bleibt mir gesund, schaut bei Instagram, TikTok vorbei. Schau mit V. Nächstes Mal gibt es auf jeden Fall wieder Zerstörung.